um schrittweise aus Kohle, Öl und Gas auszusteigen, sofern die Emissionen nicht abgeschieden und gespeichert Grabe yung snow, guys. so müsse der weltweite Ausstoß Snow pa more. Ausmaß bis 2030 im Vergleich zu 2019 annähernd halbiert Daming werden. snow. In dem Strategiepapier bekennt sich Deutschland auch zur Unterstützung armer Staaten, die unter den Folgen der Erderhitzung besonders Medyo leiden. madulas Dazu yung zählen daan. etwa Dürren, Waldbrände, Überschwemmungen und Stürme. Die Deutsche Umwelthilfe plant nach eigenen Angaben weitere Klimaklagen gegen die Bundesregierung. Bundesgeschäftsführer Resch erklärte in Berlin, man werde die Ampelkoalition per Gericht zwingen, die Grabe yung snow, guys. erzwingen könne. Wala ka nang makikita na mga daon sa labas. Ein Ende der Subventionierung von Flugbenzin, die Abschaffung des Dienstwagenprivilegs. Yan na lahat. Puti. Yung mga green na dahon wala na. Resch warf der Sakpa na siya. Koalition vor, beim Thema Klimaschutz vollständig versagt zu haben. So steige beispielsweise durch falsche Subventionsanreize Lahat vom puti. Autoverbrennern wieder an. Snow pa more. Thank you. Ang ganda ng daan dito. Kita nyo ang daan, guys. Ang ganda ng mga puno, no? Sa tabi ng Klimaschutz sofort Ganda. für den Gebäude- und Verkehrssektor vorsehen. Super ganda. Gusto ko siya. Juristisch dagegen vorgehen. Der Bund muss für die Sanierung von ökologischen Altlasten der DDR in Sachsen und Thüringen nicht mehr zahlen als bereits Malapit na ako sa aking pupuntahan. mit Anträgen. Punta akong Vismar, guys. So, malapit na ako sa Giglo. Unzulässig. In dem Streit geht es Umuulan ng snow, guys. Makikita nyo yan. je nach der Umuulan ng snow. Snow pa more. More snow. für Umweltschutz. And dito, dandahan na tayo mag-drive kasi nga nasa na tayo, sa loob na tayo ng court. Beschlossen, dass die Kostenverteilung regelte. Später vereinbarte der Bund mit einzelnen Bawal Ländern magpatakbo einen dito mabilis. Schadenausgleich. Sachsen und Thüringen So stellten bawal. anschließend fest, Nasa loob na dass tayo die ng Sanierung mehr Geld benötigt village. als angenommen. Der Bund war aber nicht zu Nachverhandlungen bereit. Sa loob tayo ng village, guys. Der Präsident des Zentralrats der Juden in Deutschland, Schuster, hat vor einem zunehmend aktiveren Antisemitismus von links gewarnt. Seit dem 7. Oktober erlebe man antisemitische Äußerungen und Aktionen verstärkt. Aus linken, leider auch akademischen Kreisen, sagte Schuster der Zeitung Die Zeit. Die Bedrohung aus dem rechtsextremen Lager sei nicht verschwunden, nur hätten andere gerade die lautere Stimme. Nach den Terrorangriffen der Hamas in Israel habe sich das Leben für Jüdinnen und Juden in Deutschland zum Schlechten verändert. Er sehe tatsächlich mehr Probleme in Okay guys, mamay ulit. Bye-bye. Thank you for watching. der arabischen und der türkischen Welt, meinte Schuster. Man dürfe den